Also, liebe Kinder, wir haben hier ein paar Vectrexe und die brummen ja immer so. Und der Bern, der hat jetzt eine besonders einfache Methode erfunden, wie man das Gebrumme wegkriegt. Und gleichzeitig verbessert man da auch noch die Feinfühligkeit des Lautstärkereglers. Man muss halt einfach ein Stück Moosgummi mit 8 x 8 cm Größe und ungefähr 2 mm Dicke muss man zwischen die beiden Lautsprechergitter stecken. Also hinter dieses und vor das, was in diesem Modul hier ist. Also hier dazwischen muss das Moosgummi. Dadurch wird die Gesamtlautstärke vom Vectrex gesenkt. Es ist aber immer noch laut genug und das Gebrumme ist weg. So, hierfür muss man erstmal den Volumeregler abziehen. Mit Gewalt. Einfach abziehen. Dann muss man hier dieses ganze Modul mit dem Logikboard ein Stück weit rausziehen. Nur ein kleines Stück, damit man das dazwischen klemmen kann. Da muss man ein paar Schrauben lösen. Also hier am Trafo, dann da unten eine, hier ist noch eine, bis das ganze Modul inklusive Logikboard rausgezogen werden kann. So, da oben ist noch eine, hier. So, und nun können wir es schon ein Stück rausziehen. Hier ist noch eine Masseleitung angelötet. Die müssen wir nicht unbedingt abmachen. Das kriegen wir gerade so hin, dass die nicht ab muss. So, es reicht ja, wenn man das einen Zentimeter weit vorziehen kann, diesen Kunststoffträger. So, jetzt frickelt man dieses Stück Moosgummi hier dazwischen. Das legt sich haargenau vor den Lautsprecher und klemmt sich sogar da korrekt ein, wenn es 8 x 8 cm groß ist. Also 8 x 8 cm hält man am besten genau ein und guckt nachher, ob es gut dazwischen sitzt. Man wird das besser sehen, wenn das ganze Modul raus wäre, aber das wollen wir ja nicht. Da muss man zu viel basteln. So, liebe Kinder, wir haben also jetzt das Moosgummistück da vorne reingefummelt. Man muss dann also von vorne noch mal gucken, ob es auch perfekt liegt, ob die Schlitze alle vom Moosgummi überdeckt worden sind. Und dann, wenn das der Fall ist, dann ist das da genau eingerastet, dann ist hier kein zusätzlicher Abstand entstanden. Dann kann man alles wieder zusammenschrauben und es liegt ganz genauso an wie vorher, der Kunststoffträger. So, hier die Schraube habe ich ins falsche Loch gedreht. Aus Versehen. Genau, die kommt nämlich hier hin. Da kommt eine kurze hin. Hier am Trafo sind 2 lange. So, und wenn jetzt alles gut gelaufen ist, dann muss man ruckzuck den Stecker in die Steckdose stecken. Übrigens, don't try this at home, kids, natürlich.
Das ist alles nur von ausgebildeten Stuntmännern und so in einer abgesperrten Umgebung und so durchgeführt worden. Also in Wirklichkeit gibt es das alles gar nicht. So, wie Sie hören, hören Sie nichts. Der Vectrex brummt nicht mehr und er ist immer noch laut genug. Kannst mal mit dem Mikro rangehen an Lautsprecher. Also ich würde sagen, er ist noch laut genug und es brummt nichts mehr. Was jetzt noch ein bisschen auch zu hören ist, ist die Bildröhre selbst. Die zirpt ja auch so ein bisschen rum. Das hat mit dem Lautsprecher jetzt nicht mehr viel zu tun. Also der Lautsprecher ist jetzt tatsächlich fast ruhig. Die gewünschten Audiofrequenzen sind aber noch sehr gut hörbar und man kann jetzt viel feinfühliger die Lautstärke regeln. Das war's. Top. Auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal bei Don't Try This at Home, Kids.